Ich weiß ja net. Gibt nochmal en Bossfight. Hoffentlich keen lästigen. Mir langt noch mit die Fernseher. Zane war fort. Ich war nicht sicher, was das Dunkel ihm angetan hatte, dass er nicht folgen konnte, doch jetzt war ich auf mich gestellt. Aber er hatte mich so weit gebracht. Allein hätte ich es nie geschafft. Das Ende war nahe. Es dauerte nicht mehr lange. Ja, ich mag wetten, der Zane is der Endgegner. Wie schaut denn aus? Ja, und Licht? Geht net. Ah, der möcht weiter. Oh. Scheiße. Da is er leider abgestürzt. Ich schau mal aus. Ui. Ja, das sind ja gute Aussichten. Aber er möcht noch weiter uff. Der Wechsel der Landschaft überraschte mich, aber nicht sehr. Langsam verstand ich die Symbolik und wie der dunkle Ort funktionierte. Wow, das ist fantastisch, Alan. Ja, nicht schlecht. Eine Brücke. Ja, her damit. Oh. Ja, schaut mal, es gibt en kleinen Umweg. Hey, Al. Ah, ich krieg hier noch Depressionen. Was? Zane ist also dein neuer Kumpel, ja? Ich fühle mich verlassen. Lächerlich, du bist nicht mal real. Das heißt nicht, dass ich keine Gefühle habe. Mein Gott, er ist eifersüchtig. Ja, was kommt noch? Es ist so, hier musst du rational bleiben und deine Fantasien aufgeben, richtig? Ich hasse es, das zu sagen, Kumpel, aber ich bin eine. Schön, du bist aufgegeben. Tschüss. Ja, pfiat di. Ja, die Fernseher, die verfolgen mich. Al, ich will nur sagen, dass du nur durch mich in diese Hütte kommst. Manchmal muss der Held eben sterben. Aber Mann, daran bist du doch gewöhnt, großer Schriftsteller. Oder nicht? Es war überall. Der Held muss sterben. Die Leute, die Wake kannte, und richtete seine Freunde gegen ihn. Sie waren alle gegen ihn. Die Freunde sind gegen mich, ja, das freut mich. Mei Aldi mag mich aa net. Was sagt das über einen, wenn man so verzweifelt versucht, nicht gesund zu werden? Los geht's! Ich verdiene mir die 15 % Provision. Nochmal, Barry. Über die Provision können wir diskutieren. Ach so, da is zu. Super, dass du dir erst einen imaginären Freund erschaffst und dann kannst du nicht mehr mit ihm auskommen. Soziale Kompetenz, Al! Ganz groß! Ja, schaut mal, der Barry dreht ein bissel ab, ha? Eine Kiste voll Munition, ganz gut. Das is nie verkehrt. Du Durchbrechen wir ihre Schreibblockade. Alan. Ja, da hocken wir noch. Nicht nur das. Du bist ein moderner Meister. Hol dir Wumme. Mord und dunkle Gassen. Und ein Meister des Drogenmissbrauchs. Das ist das alles. Ja, Hotman, gib mir her da. Radikale Schocktherapie. Was ist los, ihr Biester? Sie werden eine tolle Jagdtrophäe abgeben, mein Junge. Moment. Oh. Der ist mit ihr da. Der Pappenheimer. Können wir über die Beziehung zu Ihrem Vater sprechen? Mit dem Doktor muss ich abrechnen. Ja, du Kuhpfuscher. Bleib mal da. Ja, das ist Tag der Abrechnung. Bitte. Ja, der schluckt. Toll, das ist meine Aufgabe gewesen. Da liegt schon wieder. Ja, das ist doch. Ich habe mehrere Anwälte in der Großkriminalliste. Der in Schwierigkeiten gerät. Ja, hier, mit der Gitarre. Ich weiß nicht. Sind das die Anderson? Häng da fest, schön. Gestorben wäre. Du bist mein allerbester Freund. Ja, die zwei Rocker. Okay, nicht zuhauen. Mit der Gitarre musst du spielen, Mann. Ja, das wird ein bissel lästig. Ja, dann. Du nicht, gell? Zusammenreißen. Ja, der lebt ja noch. Jetzt nimmer. Jetzt ist er in Valhalla. Moment, etwas Geduld. Immer fleißig auf die Hüfte. Das lindert die Schmerzen. Wer kommt denn noch? Der Barry persönlich. Ja, is Viecher. Barry, beherrsch dich. Jetzt aber. Jetzt gibt's die bittere Pille. Aus der Flinte. Mir geht echt die Geduld aus. Geduld, ja, die geht mir auch bald aus. Ich hab schon gar keine mehr. Gleich, gleich. Und draufhalten. Der wird mich umbringen, oder? Ich schwöre dir, du machst mich Scheiße. irre. Geh weg da. Brauch Batterien. Ja gut, die Viecher san fort. Grad noch einer Hopperer. Wart einmal. Gibt denn irgendwo Fackeln, ha? Was sagst denn? Barry, bleib mal da. Ja, er ist flott, aber nicht besonders gefährlich. Ja, den musst du immer neu tigern. Ja, der, die weiß ich, ja. Wart einmal. Hol mal Batterien. Ist er fort? Nein. Ich hab noch nicht entzaubert. Jetzt aber. Das reicht aber mit dem Zauber. In die Hütte gehen. Moment. Jetzt hätt ich mal, ich muss die Hütte auch noch bekämpfen. Ich weiß ja nicht, gibt's Fackeln? Ja gut, gibt keine. Sechs hab ich noch. Pass auf, was gibt's denn da drin? Wo bin ich? Warum geschieht das mit mir? Es ist zu dunkel. Wo bin ich? Ich finde den Weg nicht. Warum geschieht das mit mir? Ich finde den Weg nicht. Es ist zu dunkel. Warum? Warum geschieht das mit mir? Hä? Einfach so war mein Geist wieder klar. Zane hatte recht gehabt. Ich konnte wieder klar denken. Aber ich konnte hier nicht überleben wie er. Und nochmal käme ich wohl nicht zurück. Es würde schwer werden, den Ort zu verlassen. Vielleicht unmöglich. Es fehlte nicht viel, dass meine Gedanken wieder abwanderten. Es war zu leicht, sich am dunklen Ort zu verirren. Vorher wollte ich mich zusammenrollen und sterben. Einfach abdriften. Doch hier war ich. Die noch ungeschriebene Zukunft wartete darauf, sich zu entfalten. Einen zweiten Teil von Departure. Mein Name ist Alan Wake und ich bin Schriftsteller. Okay, Leit. Es schaut aus wie ein offenes Ende. Und vielleicht kommt irgendwann mal die Fortsetzung. Aber das war's erst einmal für Alan Wake. Der Albtraum ist aus. Servus.